Ui. Und somit herzlich willkommen und hallo. Eine Stunde verlängern, ja klar. Herzlich willkommen und hallo zu einer neuen Folge Internetcafé Simulator 2. Schön habt ihr wieder eingeschaltet, schön seid ihr mit dabei und wir haben einen Stromausfall und unser Kunde, du musst aber zahlen, musst gleich, gell? Dankeschön. 32 Dollar, hurra, hurra. Danke. Ja, es fängt gut an, der Strom fällt aus, aber unser Kaffee brummt, es läuft, es ist super. Ja, hallo. Die zweite Folge und es geht genauso weiter, wie es aufgehört hat, chaotisch wie immer. Aber was machen die Jungs eigentlich genau? Ah, dann bleibt mir weg von meinem Kaffee, sagt er, sie hol drauf Latz. Wilder der Bübel. Ah! Ah, nein! Jetzt weiss ich auch, warum hier Feuer löschen steht. Alter! Löschen! Alter! Ja, vielleicht ist es nicht die beste Idee gewesen, den billigsten Scheiß zu kaufen. Aber, ja. Wir haben ja auch kein Geld. Wir brauchen zuerst ein bisschen Geld und dann können wir da ausbauen. Mann! Der Mob! Ja, der ist natürlich auch wieder abgeschmiert. So. Wenn wir es vielleicht mal ein bisschen schöner machen da drinnen. Mein Café. Kein Internetcafé, sondern ein Scheißcafé. Keine Spiele, ich will ein Spiel. Ja, okay, ich mag kalte Orte, es stört nicht viel, eine kleine Erkältung. Ja gut, wir haben die besten Bewertungen, ich sehe das. Ich frage mich immer noch, warum es hier oben unscharf ist. Das ist so... Nee. Okay, Foods. Ja, okay. Da erwartet uns noch einiges. Wenn wir mal schon einen zweiten PC bestellen, ist das schlau? Oder einfach nochmal einen zusammenkaufen mit Müllzeug von denen. Weil dann brauchen wir noch einen zweiten Tisch, oder? Keyboards, Lamps, Monitors, Paintings. Desks. Was kostet so eine... Oh, 488 Stutz für einen Tisch. Nö. Nö. Nein, das wollen wir nicht. Ja, unser Kaffee hat offen. Also eigentlich müssen wir ja... Gut, es ist Abend, oder? Irgendwann müssen wir noch mal zutun. Kommt da noch einer? Was will der eigentlich hier? Was bist du eigentlich für eine... Ich weiß alles, was in dieser Stadt passiert. Mann, Sie sind der Besitzer des neuen Internetcafés. Sie haben den Mann zerschmettert, der vor dir im Café gearbeitet hat. Mann, wenn er mich gut verstanden hätte, wäre ihm das nicht passiert. Wenn du in dieser Stadt ein Bitcoin-Mining-Rig bauen willst, musst du mir zuerst Lizenzgeld zahlen. Mein Sohn. Fick dich. Nö. Sind das zwei Hunde ineinander in, oder was? Und ich. Okay. Es wird schon wieder morgen. Ah, weißt du was? Wir haben Tutorial-Aufgaben nicht geschafft, weil wir die Sachen nicht bestellt haben. Ja. In dem Fall kommen wir nicht drum um und müssen das Zeug noch bestellen. Aber dann brauchen wir auch einen Tisch, verdammt. Wir können ja mal schauen für einen neuen Tisch zuerst, bevor dass wir da... Oder wenn wir schon mal das Zeug bestellen. Ja, komm, wir bestellen einfach. Aber dann haben wir ein bisschen einen besseren PC. PC. Zum Warenkorb hinzufügen. Computer Case. Dann brauchen wir eine Chair. Eine billige. Dann brauchen wir Keyboard. Dann nehmen wir das billigste. Oha. Kann ich das so minimieren und dann weitermachen? Cool. Genehmigen. Moment mal. Hey! Du Hund. Du Hund. Scheiße, wo ist er her? Nein! Oh, dort. Komm da her. Will der denn? Der klaut uns einfach unseren PC. Ja, jetzt muss ich meinen Baseballschläger hier lassen, oder wie? Dann siech. Ja, liebe Leute, das ist halt Biel. Was soll ich sagen? Und unsere Kundin ist natürlich auch weg und hat nichts gezahlt. Ja, danke. Bauen. So. Aber mit Basie wollte ich wieder. Hey, hey, komm weg! Hey, hey, hey! Wehe. Ja, hallo, Officer, ich habe nichts gemacht. Okay. Und wo ist jetzt mein... Hier. Warum hat mich der jetzt durchsucht? Ich hab doch... Also, hä? Naja, okay. Das Spiel ist verwirrend. No. Mann. Wie kann ich den Bildschirm anzeigen, dass wir keinen Strom haben ohne Strom? Ah. Ihr seht, das Spiel braucht Nerven. Aber bis jetzt muss ich sagen, finde ich es geil. So, mein Kaffee. Am einen ist es kalt, am anderen ist es warm. Kannst nicht alles haben. Sie ist mein Warenkorb. Okay, der ist noch da. Was haben wir jetzt gehabt? Computer, Chair, Keyboard. Zusammenzor. Monitor brauchen wir einen. Ist halt einfach teuer, Mann. Eine Maus brauchen wir wahrscheinlich, müssen wir die auch noch bestellen. Monitor, Tastatur und Maus. Und Computergehäuse. So, da haben wir, glaube ich, alles. Und für den Tisch gehen wir rüber schauen. Warten, bis die Produkte ankommen. Ja, dann folgen wir mal. Mann. Ein Tutorial. Ah, scheiße, der will sicher ein Computer. Genehmigen Sie es. 2 Stunden kannst du gerne haben. Ah. Nein, nicht schon wieder. Ganz ruhig, ja, alles im Griff. Bleib hocken, mach einfach weiter. Schau weiter deine Videos dort. Alles cool. Kannst weiter meine... Übrigens, folgt mir auf dieser Seite dort. He? Genau. Und Abo und Like nicht vergessen. Dankeschön. Ist echt der Stuhl ein bisschen nach dran. Ja, er schaut auch wirklich meine Videos. Naja, genau. Die Sachen sind angekommen, da ist schon wieder dreckig am Boden. So. Ja, einfach den Tisch haben wir halt jetzt noch keinen, aber das ist nicht so schlimm. Einmal zahlen bitte. Merci. Wünsche ich dir auch. So. Das ist so dumm, dass ich die Sachen jetzt genau dort am Boden stelle, weil das wird uns alles im Weg sein, wenn wir den Tisch wollen. Okay, was machst du? Ah, ich muss ihm ja freigeben. Sorry, sorry, sorry. Komm. 30 Minuten. Wenn Sie... Okay. Cool, danke. Okay. Ein Hurenpäckchen für eine kleine Maus. Ja, Merci. Dir auch. Hau ab. Wird nicht wieder geklaut. So, ich glaube, jetzt mache ich da schnell den Laden zu, weil... Sonst wird da wieder alles geklaut. Hey, hey, hey! Sally! Hoi! Moment! Sie schien zfriede. Oh. Zornpap. Ja, sie gönnt sich richtig. Okay, ja, der Tisch müsste vielleicht ein bisschen. Lass dich nicht stören, ich putze nur. Okay. Wo sind wir gewesen? Hier. So, wollte ich ein bisschen sauber machen. Hey, Mate. Oh, hey, jetzt hört doch mal auf! Hey, warum bin ich so schwach? Wo gibt's eine Taste für auszuweichen? Ich muss mich zuerst ein bisschen ausruhen. Kann ich irgendwie blockieren? Ich habe halt keine Chance. For real. Wenn ich nicht weiss, wie. Gibt es irgendeine Taste für zu blocken? Kann ich nochmal schauen? Tastenbelegung. Uhu. Punch. Härtere Schläge zu werfen. Halten Sie die Maus 1 gedrückt, um Fähigkeit freizuschalten. Okay. Jetzt können wir härter schlägeln. Okay. Cool. Ja. Es läuft. Leute, es läuft. So, hier ist wieder sauber und ich glaube, jetzt machen wir wirklich schnell den Laden dicht. Macht das eigentlich automatisch zu, wenn ich hier den Laden zumache? Jawohl. Okay, wir gehen schauen für einen Tisch. Es ist schon traurig, wir bekommen einfach jetzt mal auf die Fresse. Okay. Hallo, hast du Tische? Jetzt weiss ich, der Fredo schaut den Stream von anderen. Nice. Okay, Fredo, ich bräuchte einen Tisch. Hast du so etwas? Nicht. Kann ich deinen mitnehmen? Auch nicht. Okay. Fredo hat keine Tische, dann müssen wir halt auch noch einen Tisch bestellen. Im Internet. Hui. Aber ich frage mich wirklich, kann ich nicht irgendwie blocken? Weil das ist X, V. Ich muss doch irgendwie mich können verteidigen, Mann. Und das bleibt jetzt zu. Okay. Und der Strom geht auch gleich raus, wenn ich das Tor zutue. Ja, easy. Tisch. Ich würde mir als erstes mal selber einen neuen PC kaufen, Mann. Bei dem auch jedes Mal wieder müssen rauffahren. So. Neue Bewertungen interessiert mich nicht. Ist eh scheiße. Desks. Bestellen wir uns einen scheiß teuren Tisch. Warte jetzt mal, da hat ja noch billigere. Old Computer Table. 328. Regnet es jetzt aus? Ist ja definitiv Bio. 320. Basic VR Table. Nein, wir brauchen schon Computer Table. 328. Okay. Ja, langsam wird es eng. Aber wir müssen schauen, jetzt läuft es dann. Jetzt haben wir zwei Stationen. Was ist hier genau das Problem? Ah. Okay. So. Kann ich eigentlich auch irgendwie Sicherheitspersonal einstellen oder so? Mein Café. Nein. Produkte, Färbung, Aktualisierung, neuer Raum, Küche, Färbungen, Wände, Boden, Decken. Verschiedene Fruit Slot Closes. Das ist Kawaii. Crack. Ah. Uah. Okay. Das ist jetzt einfach mal wichtiger. Unser Tisch ist da. So. Ja, das ist nämlich das, was ich jetzt vorhin gemeint habe. Sorry, wir sind gerade am Umbauen. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Piss dich, Mann. Okay. So. Du kommst hier Jacke. Du kommst... Mann! Ich komme immer noch in den Schlag mit der Steuerung. So. Du kommst hier Jacke. Maus. Hey, jedes Mal. Jedes Mal. So. Und... So. Ah, der Stuhl. Logisch. So. Cool. Wenn wir die echt da hinten aufhängen. Ist das cooler? Ey, schaut euch das super Internetcafé an. Ja, jetzt ist Nacht, jetzt kommt wahrscheinlich eh niemand. Apps. Spot. Steam, Miner, Virus. Mitarbeiter. Das werde ich gerne mal abladen. Ich glaube, wir gehen auch schnell heim schlafen, dass wir das Spiel auch mal speichern können. Weil ich glaube, es speichert nur, wenn wir heim gehen pennen. Aber das mit Mitarbeitern da, denke ich mir sehr interessant. So, kommt. Wo sind die Leute? Kann ich das da... Nein! Ich will kein Steam. Ja, okay, der halt. My Café. Nein. Aufträge. Computers. Warum ist der etwas teurer als der? Ist das der alt? Das ist der 1 und das 2. Warum kann ich für den, habe ich für den mehr? Kann ich den nicht auch auf 1,4 tun? Der ist nicht teuer. Ist das, weil er schon länger in Gebrauch ist? Ist das Spiel so intelligent? Mitarbeiter, gesperrt, Guard, 5 Tage $300. Es kann Ihren Job von einer Art von Angriffen schützen, neutralisiere deine Feinde mit einer sehr schnellen Reaktion. Ey, ich glaub, den nehmen wir, oder? Feuer. Arbeiten. Ich glaub, das ist ohne Witz, das ist wichtig. Ah, wir können natürlich noch schauen. Also, wir können es zwar auch komplett nicht leisten, dass der da ist, aber andererseits, wenn niemand zahlt, haben wir noch ein grösseres Problem. Können wir auch... braucht eine Küche. Bouncer. Für 260. Nein, ich wollte eigentlich... Oh Mann. Ich hab gemeint, der macht das, was der machen sollte. Der Albtraum der Diebe und nicht zahlenden Kunden. Scheiße. Gut, der ist ja günstiger. Für 5 Tage $300 und für 3 Tage $260. Wenn wir den auch noch... Habe ich noch Geld? You don't have enough money. Okay. Ja cool, dann bringt mir der auch genau nichts. Ausser, dass er mich halt vor Attentäter da... Warum ist mein Kaffee zu? Vor Attentäter schützt. Alter! Hey! Ich hab nichts gemacht! Ich hab nichts gemacht! Officer. Das ist. Bin ich nicht gewesen. Alter. Aber sag mir jetzt nicht, du hast Katze erschossen. Nein, okay, die lebt noch. Also er schießt auf Attentäter von da hinten. Ja, hallo, hallo, nur rein spaziert. Gern, gern, wir brauchen. Ja, hallo. Ich bin da, ich bin da, ich bin da. Hier. Anfragen, 2 Stunden, 1 Stunde. Gönnt nicht, Jungs, gönnt nicht. Aber dann bräuchten wir ja eigentlich einen Bouncer. Wo sehe ich, wie viel Geld sie noch haben, Mann? Ah, hier. 17 Dollar. Ja, es läuft. Wir sind da, wir sind da. Ja, natürlich darfst du noch 2 Stunden länger. Natürlich. Ja, jetzt verdienen wir Geld, liebe Leute. Und das Problem ist, das ist eigentlich nicht der, den ich habe. Also, das ist nicht okay. Kollege. Ja, behalt deine Hände dort, wo sie sehen. Aber das ist eigentlich nicht der, den ich wollte. Also, es ist auch gut, dass da einer ein bisschen aufpasst, dass wir nicht in die Luft gejagt werden. Das ist sicher cool. Aber ich will eigentlich einen, der da denen hinten nachher sagt, auf die Fresse haut, wenn sie uns beschissen wollen. So wie er hier. Danke. Und er hier. Die haben mich einfach beide verarschen, Mann. Ich sage es, wir brauchen eine Security. Immer das Scheißwetter zu Biel. So. Und an dieser Stelle würde ich sagen, meine Damen und Herren, ist es das auch wieder für die heutige Folge. Ich sage merci viel, viel mal fürs Einschalten. Ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen unterhalten. Und wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch gerne ein Däumchen gegen da. Schreibt ein Kommentar. Und ja, bis zum nächsten Mal. Alter! Ja, bis gleich. Timochi, macht's gut. Ciao.